wieder. Heute möchte ich euch mit euch ein Training machen mit dem XQ. Ihr habt bestimmt zu Hause kein XQ, aber ihr könnt es ganz einfach machen. Ihr füllt euch eine Wasserflasche halb, dreiviertel voll. Eine große Flasche nehmt ihr, mit der könnt ihr es genauso machen. Ja? Wir machen aber zu Anfang jetzt erstmal ein kleines Wort. Dann dürft ihr eure Wasserflasche auf die Seite stellen und wir beginnen mit dem Marschieren. Füße immer schön hüftbreit, ihr nehmt die Arme mit, zieht eure Ellbogen etwas nach hinten und ganz locker marschieren. Wir fangen ganz locker an, ganz locker marschieren, Schulter immer tief, Beine vielleicht gebeugt. Und wir beginnen mit dem Laufen auf der Stelle. Ellbogen nach hinten schieben. Und die Arme strecken. Die Arme gestreckt vor, zurück. Immer auf der Stelle Treppe. Arme wieder gebeugt. Ellbogen schieben. Und wir gehen in Leg Curls. Ferse zum Gesäß. Arme mit beugen. Und strecken. Wir halten die Arme gebeugt, strecken den rechten Arm und ziehen rechtes Bein nach außen. Im Wechsel. Durchhalten. Und wir ziehen nach außen. Wir gehen zurück, Leg Curls. Und die Arme gestreckt, die Ellbogen nach hinten schieben. Und die Zehen nach vorne, kick, kick. Und wir laufen wieder auf der Stelle. Kleine Trippler. Ellbogen schieben. Wir marschieren. Füße hüftbreit und wir gehen tief in die Hocke und hoch. Kommen tief und hoch. Tief und hoch. Kommen tief und hoch. Kommen tief und bleiben. Füße anheben, Arme mitnehmen. Füße richtig anheben. Arme gebeugt halten und die Arme seitlich anheben und ab. Hoch und tief. Hoch und tief. Hoch und tief. Hoch und tief. Noch einmal die Arme anheben. Und wir nehmen die Füße mit. Die Beine rechts, links. Zieh, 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 zieh. Immer schön tief. Hoch, hoch. Zieh, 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 zieh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Marschieren. Und jetzt ziehen wir noch beide Fersen hoch, hoch, hoch. Und die Arme immer mitnehmen. Fersen hoch.
Und wir bleiben stehen und holen Schwung. Ziehen uns auf die Zehen. Schwung, hoch. Schwung und hoch. Schwung, hoch. Schwung, hoch. Schwung, hoch. Noch 4, 3, 2. Letztes Mal. Arme langsam absenken. Kommt tief in die Hocke. Drückt euch hoch. Rechts Bein zurück. Tief, hoch, links. Tief, hoch, tief, hoch. Tief, hoch, tief, hoch. Tief, hoch, tief, hoch. Tief, hoch, tief, hoch. Noch 4, 3, 2, Arme außen, wir marschieren. Knielift, rechts hoch, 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 hoch. Zieh, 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 zieh. Zieh die Arme immer mehr nach vorne, Knie nach vorne. Hoch, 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 hoch. So, rechtes Knie, rechter Arm. Hoch, hoch. Im Wechsel. Hoch, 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 hoch. Und die Arme wieder absenken, Knie noch hoch. Diagonal, rechtes Knie, linker Ellbogen. Wir ziehen jetzt und hoch, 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 hoch. Zieh, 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 zieh. Hoch. Arme wieder nach vorne, zieh. Knie noch hoch, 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 hoch. Wir marschieren. Wir marschieren weit. Füße anheben. Ellbogen wieder nach hinten schieben. Und die Fäuste nach oben. Hoch, hoch. Ellbogen wieder nach hinten. Füße noch anheben. Und die Arme nach vorne strecken. Kopf und bleiben. Daumen hochziehen. Füße noch anheben. Und bleibt stehen. Und kommt tief. Und hoch. Und tief. Und hoch. Immer noch die kurze vorne ziehen. Und hoch. Tief. Hoch. Tief. Hoch. Wir bleiben tief. Unser Abstand wird größer. Und wir ziehen ganz groß. Hopp, hopp. Zieh, zieh. Unser Abstand wird kleiner. Noch kleiner, aber die müssen schneller auf. Wir ziehen. Zieh. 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 Und zieht. Und wir halten die Arme beugen. Hoch. Weit. Zieht. Weit. Hoch. Weit. Zieht. Weit. Hoch. Weit. Zieht. Weit. Hoch. Weit. Zieht. Weit. Noch 4. Weit. 3. Weit. 2. Weit. Wir gehen Seite zu Seite. Hoch. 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 Und die Hände in die Taille. Wir marschieren. Das ist auch ein kleines Warm-up. Wir atmen kurz durch und wir holen unsere Wasserflasche.
unser XQ. Durchatmen. So, ihr setzt eure Füße dann hüftbreit auf. Ihr nehmt eure Flasche oben und unten. Ich nehme mein XQ, strecken die Arme, Beine sind immer leicht gebeugt. Ihr baut eine Körperspannung auf, Schulterlaster tief. Hinterkopf ist immer lang. So. Jetzt muss ich nur noch unsere Musik wechseln. Beim XQ brauchen wir eine andere Musik. Moment. Es geht gleich weiter. Jetzt haben wir die passende Musik. Also nochmal, eure Füße hüftbreit aufsetzen, Beine sind leicht gebeugt, Schulter lasst immer tief, Hinterkopf ist lang. Ihr nehmt eure Flasche, eure Wasserflasche, wo ihr halb bis dreiviertel gefüllt habt. Ich nehme ein XQ, streckt die Arme nach unten, die Arme sind immer leicht gebeugt und ganz locker. Nach oben, unten schütteln. Ganz locker eure Wasserflasche schütteln, Kopf immer in Verlängerung der Wirbelsäule. Wir beginnen ganz langsam. Ihr versucht immer gleichmäßig zu atmen. Und ihr haltet eure Körperspannung. Noch 4, 3, 2. Und wir halten uns. Die Arme auf Schulterhöhe anheben. Und wieder absinken. Hoch und tief. Ausatmen und einatmen. Jetzt zieht euren Oberkörper immer leicht nach vorne. Schiebt euer Gesäß nach hinten. Und haltet eure Körperspannung. Ausatmen und einatmen. Noch 4, 3, 2. Wir halten auf Schulterhöhe. Fasst eure Flasche, ich mein XQ und wir schütteln wieder vor zurück. Schulter tief. Und wir atmen gleichmäßig weiter. Noch 4, 3, 2. Und wir halten. Wir senken die Arme wieder ab und es geht über den Kopf. Ausatmen und einatmen. Ihr behaltet eure Körperspannung. Zieht euren Bauchnabel nach innen. Oberkörper leicht nach vorne. Hinterkopf ist lang. Und ausatmen. Und einatmen. Und aus. Noch 4. Noch 3. Noch 2. Wir halten wieder über den Kopf. Körperspannung kontrolliert, Oberkörper nach vorne holen und nach oben unten schütteln. Und der Kopf ist lang. Und die Arme wieder gleichmäßig weiter. Noch 4. 3. 2. Und wir halten. Arme absinken. Körperspannung, Beine leicht gebeugt, Schulter wieder tief. Nur die Arme beugen, Ellbogen bleiben in der Taille. Ausatmen und einatmen. Beugen und strecken. Arm kurz. Beugen und strecken. Ellbogen immer in der Taille, eure Körperspannung. Ausatmen und einatmen. So, wir nehmen die Beinmuskulatur mit. Wir beugen die Beine. Ihr seht vorne eure Zehenspitzen. Ausatmen, einatmen. Lasst eure Knie parallel laufen. Schulter immer tief, Hinterkopf lang. Ausatmen und einatmen. Kommt tief und hoch. Arme und Beine beugen und
Und wieder strecken. Beugen und strecken. Beugen und strecken. Beugen und strecken. Sehr gut. Und noch einmal. Beugen und strecken. Beine leicht gebeugt, Arme wieder gestreckt, Schulter tief. Ihr fasst jetzt eure Flasche ganz fest. Ich nehme mein XQ und dann geht's rechts, links. Jetzt brauchen wir mehr Körperspannung. Zieht am Bauchnabel nach innen. Weiter atmen. Rechts, links. Noch 4. Hier ist ganz schön anstrengend. Durchhalten. Noch 3. Noch 2. Und wir halten. So, die Arme anheben, wir gehen wieder tief. Ihr seht vorne wieder eure Zehenspitzen, wenn ihr in der Kniebeuge seid. Kommt tief und hoch. Die Arme auf Schulterhöhe. Schulter tief. Kopf entlang der Wirbelsäule. Und hoch. Ausatmen. Und einatmen. Kommt tief. Ihr kontrolliert. Ihr seht eure Zehenspitzen. Sehr gut. Und tief. Und hoch. Ausatmen. Und einatmen. Tief. Und hoch. Tief. Und hoch. Noch 4. Noch 3. Noch 2. Und wir halten. Schulter tief, Körperspannung und rechts, links. Noch anstrengender, noch Körperspannung halten. Eure Wasserflasche rechts, links schütteln. Sehr gut. Durchhalten, noch 4. 3. 2. Und wir halten. Arme kurz absenken, euch aufrichten. Und wir gehen wieder tief. Und hoch. Zum Durchatmen. Und einatmen. Ausatmen. Und einatmen. Noch 4. Ihr seht wieder eure Zehenspitzen. Kopf entlang der Wirbelsäule. Und ausatmen. So, noch einmal tief. Wir bleiben. Wir fangen ganz einfach an. Ihr dreht eure Wasserflasche einmal auf die rechte Seite und kommt zurück. Einmal links und zurück. Körperspannung eurer Mitte ist stabil. Und zurück. Sehr gut. So, noch einmal rechts und links. Wenn wir unsere Flasche rechts drehen, verlagern wir unser Gewicht aufs rechte Bein, lösen links und zurück. Wir drehen links, wir verlagern das Gewicht aufs linke Bein, den rechten Fuß lösen. Im Wechsel. Und zurück. Gewicht aufs linke Bein, rechten Fuß lösen und zurück. Ihr haltet eure Mitte stabil. Bauchnabel zur Wirbelsäule. Und noch einmal rechts. Ausatmen. Und einatmen. Einmal links. Und kommt zurück. Arme absenken, ihr richtet euch auf. Und wir gehen wieder locker in die Kniebeuge. Und wieder auf. Ihr seht wieder eure Zehenspitzen. Und ihr richtet euch auf. Schulter tief. Sehr gut. Schultertraining, Beintraining. Eure Rumpfmuskulatur. Hinterkopf lang. So. Und noch einmal Schulter. Ihr haltet eure Körperspannung, es geht über den Kopf. Hoch und tief. Aufrichten. Ihr seht wieder eure Zehenspitzen. Und ihr richtet euch auf. Ausatmen. Über den Kopf. Einatmen. Ausatmen. Und ein. Noch 4.
3. Jetzt ist wichtig, wirklich eure Mitte stabil zu halten. Ihr seht vorne immer eure Zehenspitzen. Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule. Wir halten über den Kopf. Körperspannung und rechts, links. Weiter atmen. 4, 3, 2 und wir halten. Ihr könnt noch Arme beugen und strecken. Ellbogen immer parallel laufen lassen. Ausatmen, strecken. Körperspannung halten und strecken. Einatmen, ausatmen. Jetzt kommt natürlich unser Rückenstrecker mit rein. Hinterkopf lang. Die Rückenmuskulatur ausatmen. Und Trizeps. Arm beugen und strecken. Sehr gut. Noch 4. Strecken. Noch 3. Strecken. Noch 2. Strecken. Noch eine. Strecken. Absenken. Und wir lösen, richten uns auf. Ihr lockert euch durch. Kommt zu atmen. Dann setzt eure Füße wieder hüftbreit. Nehmt eure Wasserflasche auf die linke Seite. Rechten Arm streckt nach unten. Beine sind leicht gebeugt, Schulter tief, Hinterkopf lang. Wir verlagern das Gewicht auf unser linkes Bein. Rechten Fuß schon auf die Zehenspitzen. Und wir heben Arme auf Schulterhöhen. Rechtes Bein nach außen. Und zurück. Ausatmen. Und ein. Gleichgewichtsübung. Und wir stabilisieren natürlich Beinmuskulatur, Fuß, Wirbelsäulenmuskulatur, die feine Muskulatur um die Wirbelsäule. Und ausatmen. Einatmen. Die Außenseite, die Abduktion vom rechten Bein. Hoch und tief. Ausatmen. Und ein. Hoch und tief. Schultergürtel. Komplett. Und ausatmen. Ein. Sehr schön. Noch 4. Noch 3. Standbein ist immer noch leicht gebeugt. Noch 2. Wir halten. Senken unseren Arm ab. Standbein leicht gebeugt. Ihr könnt natürlich euer Bein etwas mehr absenken. Wer kann höher halten? Und dann lassen wir unser XQ einfach, unsere Wasserflasche, vor zurück pendeln. Ihr fangt ganz langsam an. Den Pendel ganz klein halten. Körperspannung, Standbein leicht gebeugt. Wer kann, pendelt weiter. Versucht den Arm immer nach vorne, Schulterhöhe zu halten. Hoch, tief. Zieht hoch und tief. Hoch, tief. Hoch, tief. Noch 4. 3. Noch 2. Die letzte. Absenken. Fuß absetzen. Füße hüftbreit aufsetzen. Kurz durchlockern, die Beine ausschütteln. Und wir wechseln. Wir verlagern das Gewicht jetzt auf unser rechtes Bein. Setzt euren linken Fuß schon auf die Zehenspitzen. Rechtes Bein ist leicht gebeugt. Arme gestreckt. Körperspannung. Und wir heben wieder Arme und Beine an. Und senken auf. Nach außen anheben. Und absenken. Auf Schulterhöhe. Und absenken. Euer Standbein rechts ist leicht gebeugt. Hoch. Und tief. Und ihr hebt natürlich euer Bein immer so weit an, wie es für euch geht. Ausatmen und einatmen. So dass ihr euer Gleichgewicht halten könnt. Euer Standbein ist mitten. Und kommt zurück. Ausatmen und einatmen. Hoch und tief. Noch 4,
zurück. Noch 3, zurück. Noch 2. Und wir halten wieder. Wir halten. Ihr senkt euren Arm wieder ab mit der Flasche und dann lasst ihr euren Arm wieder vor zurückpendeln. Eure Wasserflasche. Wir fangen wieder klein an mit dem Pendel. Ganz locker vor zurück. Und wer das Gleichgewicht gut halten kann, drückt den Arm nach vorne, Schulterhöhe. Anheben und abziehen. Hoch, tief, hoch und tief. Hoch, tief, hoch, tief. Noch 4, noch 3, noch 2 und die letzte. Und absenken, Fuß aufsetzen und wir lockern uns durch. Sehr gut. So, wir setzen jetzt unsere Füße weit. Geht in den Grenzstand. Eure Zehen leicht nach außen drehen. Beine sind schon leicht gebeugt. Ihr zieht euren Bauchnabel wieder nach innen. Senkt die Schultern ab. Arme wieder nach unten strecken. Kopf immer in Verlängerung der Wirbelsäule. Beine gebeugt, sodass ihr vorne immer noch eure Zehenspitzen seht. Oberkörper leicht nach vorne hoch. So, X-Kuh wieder festhalten. Wir beginnen wieder ganz einfach. Hoch und tief schütteln. Nach oben, unten, ganz locker. Eure Mitte stabil halten. Gleich mit weiteratmen. Ganz locker. Auch hier reicht schon unseren Schultergürtel. Ganz locker. Noch 4, 3, 2 und kommt zur Mitte. Und rechts, links. Körperspannung halten. Immer schön weiteratmen. Rechts, links. 4, 3, 2 und wir halten. So, wir gehen wieder in die Kniebeuge, die Arme nehmen auf Schulterhöhe, wir werden dynamisch und wir richten uns wieder auf. Kommt tief und hoch. Auch hier, wenn er tief kommt, ihr seht wieder eure Zehenspitzen. Oberkörper leicht nach vorne ziehen, Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule, ausatmen. Einatmen, hoch und tief. Hoch. 4, noch 3, 2, wir bleiben tief und wir drehen jetzt unsere Wasserflasche, egal ob Verschluss oben oder unten, Schulter wieder tief, fasst eure Flasche in der Mitte, Daumen geht nach oben, Körperspannung halten und jetzt geht's nach oben und unten. Ihr schüttelt euer Wasser nach oben und unten. Hier ist richtig anstrengend. Körperspannung halten. Und ihr atmet weiter. Noch 4. Bauchnabel nochmal einziehen. Noch 3. 2. Wir halten. Es geht über den Kopf, Oberkörper leicht nach vorne, geht hoch und tief. Ausatmen und ein. Über den Kopf und tief. Hier kommt wieder unser Rückenstrecker mit dem Spiel und senkt ab. Hoch und tief. Ausatmen und einatmen. So, wir gehen noch tiefer und wieder hoch. Aber hier, ihr seht immer eure Zehenspitzen außen und kommt hoch. Tief und hoch. Tief und hoch.
Ausatmen. Einatmen. Noch 4. Noch 3. Noch 2. Wir halten über den Kopf. Oberkörper leicht nach vorne. Ihr seht eure Zehenspitzen. Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule. Und hoch und tief schütteln. Immer schön weiteratmen. Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule. Eure Körperspannung halten. Noch 4. 3. 2. Und wir halten. So, jetzt nehmen wir unsere äußere Bauchmuskulatur mit, unsere Taille. Wir beugen unser rechtes Bein mehr, strecken linkes Bein. Wir beugen uns auf die rechte Seite. Kommt zur Mitte zurück. Wir gehen auf die linke Seite. Linkes Bein beugen und rechtes Bein strecken. Kommt zur Mitte. Körperspannung halten und rechts. Und Mitte. Links. Und Mitte. Körperspannung halten. Und Mitte. Linkes Bein beugen. Ihr seht eure Zehenspitzen. Und zurück. Rechts. Und Mitte. Links. Und Mitte. Ausatmen. Und einatmen. Links. Und zurück. Noch einmal rechts. Und Mitte. Einmal links. Und Mitte. Und ihr kommt zurück. Richtet euch auf, Füße zusammen. Füße wieder hüftbreit, kurz lockern. Durchatmen. So, wir setzen unsere Füße jetzt ganz eng. Beine sind leicht gebeugt. Wir fassen unser XQ, eure Wasserflasche, wieder oben unten. Körperspannung, Schulter tief, Hinterkopf ist lang. Oberkörper leicht nach vorne holen. Die Arme nehmen über den Kopf. Und wir beugen nochmal rechts. Ihr lasst euer Wasser, ich meine Sand, auf die rechte Seite fallen. Und ihr kommt zurück. Und links. Und zurück. Und ausatmen. Hochziehen. Einatmen. Und ausatmen. Einatmen. Und ausatmen. Körperspannung halten. Einatmen. Und aus. Ein. Und aus. Sehr gut. Und hoch. Beugen. Und auf. Noch einmal rechts. Einatmen. Und ausatmen. Einmal links. Und zur Mitte. Arme absenken. Und die Arme gestreckt. Körperspannung. Bauchnabel zur Wirbelsäule. Wir lösen unsere Fersen. Und eure Wasserflasche wieder nach unten oben schütteln. Und die Fersen immer gelöst. So, aktivieren wir noch unsere Wadenmuskulatur, Beinmuskulatur und die Rumpfmuskulatur. Wir brauchen richtig viel Körperspannung. Lassen wir unsere Wasserflasche in Bewegung halten. 4, 3, Fersen noch gelöst, noch 2. Und wir halten. Körperspannung und rechts, links. Fersen gelöst. Vier, 3, 2. Und wir halten. Fersen wieder aufsetzen. Und wir gehen zurück in der Gleitstellung. Zehen wieder nach außen drehen, Beine sind leicht gebeugt, Bauchnabel zur Wirbelsäule, Schulter tief, Hinterkopf ist lang.
Wir nehmen unsere Arme nach vorne, Brusthöhe, Schulter tief. Jetzt brauchen wir wieder unsere Rumpfmuskulatur. Wir fangen ganz leicht an. Wir schütteln unsere Wasserflasche rechts, links. Vor eurem Brustkorb. Wir nehmen dann langsam mehr unsere schräge Bauchmuskulatur noch mit. Wir gehen immer weiter. Wir drehen uns weiter aus. Rechts, links. Körperspannung halten. Ihr schüttelt euer Wasser immer einmal rechts und links auf die Seite. Und wir holen natürlich immer weiter auf. Körperspannung halten, die Hüfte bleibt vorne stehen. Ihr dreht euch aus, so wie es bei euch geht. Körperspannung halten. Nehmt euren Blick mit nach außen. Und wir werden wieder kleiner. Und werden ganz klein. Vorne noch. Rechts, links. Durchhalten. 4, 3, 2. Und wir lösen. Sehr gut. Wir lockern durch. Durchatmen. Dann holen wir uns den weichen Untergrund. Eine Matte. Und wir setzen uns auf die Matte. Ihr nehmt eure Wasserflasche mit. Ihr setzt eure Füße hüftbreit vorne auf. Beine sind gebeugt. Ihr nehmt eure Wasserflasche wieder oben unten. Streckt eure Arme nach vorne. Schulter wieder tief. Aufnahme zur Wirbelsäule. Kopfenfläche der Wirbelsäule. Und wir senken unseren Oberkörper nach hinten ab. Und wir richten uns wieder auf. Brustbein immer nach vorne rausschieben. Und kommt hoch, ausatmen. Einatmen. Und aus. Ein. Und aus. Gerade Bauchmuskel. Und hoch. Körperspannung halten. Und auf. Einatmen. Und ihr schiebt immer euer Brustbein nach vorne raus. Ihr haltet eure Körperspannung, Bauchnabel an der Wirbelsäule. So bleibt die Wirbelsäule gerade. Und ihr richtet euch auf. Ausatmen noch 4. Kommt hoch. Und tief. Noch 3. Noch 2. Ihr seid noch fit. Bleibt stark. Wir senken ab. Wenn wir uns aufrichten, nehmen wir die Arme über den Kopf. Senkt eure XQ, eure Wasserflasche wieder ab. Ausatmen und einatmen. Körperspannung halten. Kopfenfläche und der Wirbelsäule. Ausatmen und ein. Hoch und tief. Noch 4. Noch 3. Noch 2. Die letzte. Wir halten. Oberkörper leicht nach hinten absenken, Körperspannung und Kopfenfläche der Wirbelsäule ist gut. Eure Wasserflasche wieder hoch und tief. Schütteln. Körperspannung. 4. 3. 2. Und kommt zur Mitte. Arme wieder absenken. Richtet euch kurz auf. Arme kurz absenken, kurz durchatmen. Eure Körperspannung langsam wieder aufbauen. So, Arme wieder anheben. Arme gestreckt, noch leicht gebeugt, Oberkörper absenken. Brustbein wieder nach vorne rausschieben. Schulter lasst tief. Wir nehmen die schräge Bauchmuskulatur nochmal mit. Wir drehen uns rechts und links wieder aus. Wir kontrollieren eure Mitte. Und dann drehen wir uns rechts aus. Und wir gehen über die Matte nach hinten. Lassen unser Wasser nach hinten abfallen. Kommen wieder zur Mitte zurück. Links und zurück.
Körperspannung halten. Bauchnabel zur Wirbelsäule. Brustbein vorne draußen. Und kommt zurück. Ausatmen. Zieht euch zurück. Einatmen. Und ausatmen. Einatmen. Und ausatmen. Sehr gut. So. Einmal rechts. Und einmal links. Wir drehen uns wieder rechts aus. Wenn wir zurück zur Mitte kommen, strecken wir unser linkes Bein. Beugen, drehen uns links aus und rechtes Bein strecken. Absenken und wieder rechts ausdrehen und linkes Bein strecken. Und links und strecken hoch. Beugen und ausdrehen. Linkes Bein strecken. Absenken. Ausdrehen. Zur Mitte strecken und wieder ausdrehen. Im Wechsel beugen, absenken, hochstrecken, beugen, absenken. So, noch. Linkes Bein und rechtes Bein. Und kommt zurück und wir lösen. Beine kurz ausschütteln. So, wir drehen jetzt unsere Wasserflasche, sodass die Daumen nach oben zur Decke gehen. Eure Füße setzt ihr jetzt auf die Fersen, hüftbreit auf, die Beine sind nur noch leicht gebeugt. Ihr baut wieder eure Körperspannung auf, Schulter tief, Hinterkopf lang. Die Arme gestreckt, Daumen gehen zur Decke. Wir senken unseren Oberkörper etwas ab. Körperspannung. Und dann dreht ihr die Daumen nach vorne zu euren Füßen, zwischen eure Knie. Körperspannung. Wir senken unseren Oberkörper mehr, richten uns wieder auf und in dem Moment schütteln wir unsere Wasserflasche nach vorne. Einatmen, ausatmen. Einatmen, hoch, ausatmen. Und hoch. Hoch. Auch hier wieder meine Körperspannung immer kontrollieren. Kopf in verlängerte Wirbelsäule. Einatmen, ausatmen. Hoch. Noch 4 Stück. Hoch. Noch 3. Noch 2. Und wieder still. Und wir lockern wieder. Sehr gut. So, wir stellen kurz unsere Wasserflasche und die ab. Wir drehen uns wieder in die Länge zur Matte. Ihr setzt eure Hände wieder unter das Schultergelenk und ihr nehmt jetzt eure Wasserflasche zwischen eure Knie. Ich hoffe, es geht mit meinem Fuß gut. Nehmt eure Knie enger zusammen, eure Füße eng, auf die Zehenspitze setzen, Bauchnabel zur Wirbelsäule, Kopf in Flair der Wirbelsäule und dann löst eure Knie so 10 cm von der Matte. Und wir drehen uns langsam auf die rechte Seite aus. Und zurück. Links und zurück. Ausatmen und ein. Ausatmen. Einatmen. Ausdrehen. Eindrehen. Ausdrehen. Eindrehen. Ausatmen. Ein. So, noch 4 Mal. Körperspannung halten, Knie ausdrehen und eindrehen, ausdrehen, ein und noch einmal rechts, ausdrehen, eindrehen, einmal links. Kommt zurück, setzt eure Knie auf, löst eure Wasserflasche und ihr setzt euch auf eure Fersen auf. So, ich sage Dankeschön, ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal, eure Moni. Schönen Tag. Tschüss.